Ja. Hast du Zeiten mit Stefan Raab erlebt oder was war Ja, so dein Lieblingsevent, was er so veranstaltet hat, was dir so in Erinnerung geblieben ist? das ist schon ewig lange her, aber es gab doch er hat doch mal diese eine Sendungsshow gemacht, wo er immer verschiedene Sachen immer so durchgenommen hat in der Zeit. Ich weiß nicht, wie das damals hieß, wo immer so mit verschiedenen wo verschiedene Comedians da waren und so weiter. Ich weiß nicht mehr, wie das damals hieß. Seine Show heißt TV Genau, Total, aber wie genau. meinst Das du? fand ich Ja. immer richtig, richtig cool. Aber es ist auch schon so Mhm. ewig her, also dass ich das noch Mhm. in Erinnerung habe. Aber ich fand ihn immer seinen Humor immer so cool und er ist einfach eine Legende. Ne? Er hat einfach richtig coolen Charakter und Mhm. ja, er kann das einfach. Ne? Es war ziemlich traurig, als er dann rausgegangen ist und finde es mega spannend, Ja. dass er jetzt zurückkehrt. Also hätte ich nicht gedacht, aber mega, mega. Ja, ihm juckt's unter den Fingern. Und ich glaube, es gibt auch nicht viele in Deutschland, viele Persönlichkeiten, die das sich so erlauben können und die dann trotzdem noch so gefeiert werden und wo die Leute sich so drüber freuen. Also da sieht man ja schon, dass er einen gewissen Status erreicht hat und hinter den Mhm, Kulissen ja immer noch seine Sendung mitproduziert, Schlag den genau. Star und so weiter. Nur er halt alles im Hintergrund. Ne? Und jetzt hat er gesagt, er ist Stimmt. halt wieder aktiv vor der Kamera am Start und macht das Ganze mit. Ja, freuen wir uns Schlag den drauf. Star. Ja, stimmt, Schlag den Star war auch immer richtig cool. Mhm. Das Ja, bin Showkonzept und das gespannt, ist ja immer noch dran. Ja. was für 'n neues Konzept Ja. da jetzt genau kommt und, ja, wie er da halt eben so auch seinen Charakter und seine ganzen Sachen mit reinbringt. Bin gespannt. Mhm, das stimmt, Kann nur ja. gut werden. Auf jeden Fall. Also, ja, was Rap anpackt, das wird meistens zum Erfolg. Siehe Mhm. Eurovision Song Contest mit Lena und solche Sachen, ne? Ja, ja. Ja, cool. Ja, seine ganzen Genau, Songs, das war. die er geschrieben hat, waren auch einfach Nebenbei hat er gestern Legenden. auch einen neuen Song. Ja? Gestern hat er auch einen neuen Song rausgehauen, ja. Ein paar aufs Maul heißt der Song. Passt halt zum Boxkampf. Muss ich ja mal Mit googeln. Sido, mit Sido zusammen. Aber er hat auch immer Ja, gleich so mega krasse Kooperationen, ne? Also, das muss dann ja, immer gleich 'n ja. Hit werden, ne? Ja. Ja, also er ist da sehr kreativ unterwegs. Ich weiß nicht, ob du es mitbekommen hattest, in diesen Werbevideos auch vorher war ja auch Pamela Reif ein Teil davon. Und dann war kurz so das Thema, ob sie ihn sogar coacht und da ein bisschen vorbereitet. Das hat sie nicht getan. Trotzdem ist sie dann als Engel durch die Halle geflogen und hat dann einen Song gesungen vor dem Zuschauern, vor dem Publikum nochmal. Krass. Also, ja, war schon einiges geboten und war auf jeden Fall cool. Ja, das auf jeden Fall zu gestern, zu Raab. Und damit ist die Woche dann auch schon wieder rum. Heute war, wie gesagt, Floorball-Spieltag angesagt. Und ja, jetzt sitzen wir gemeinsam vor dem Mikrofon und plaudern ein bisschen. Und willst du noch was loswerden? Fällt dir noch was ein zur Woche oder wollen wir mit dem Dreierlei weitermachen? Ja, Ja, können weiter. Mhm. dann gehen wir rüber zu unserem Dreierlei der Woche. Da suchen wir uns irgendwie was raus, eine Person, eine Zitat, eine Aktion oder sowas. Und ich würde sagen, Ladies first, du darfst anfangen, Johanna. Ähm, ich hatte diese Woche selber einen Kurs mir angehört und da hatte ich so eine spontane Eingebung und ich fand diesen Satz einfach richtig cool und den musste ich jetzt einfach mal raushauen. Und der war, dein höchstes Potenzial liegt oft da, wo deine größten Ängste sind. Und da können wir nämlich, Mhm. also ich wiederhole nochmal, dein höchstes Potenzial liegt oft da, wo deine größten Ängste sind. Und da können wir nämlich jetzt auch schön so einen Kreis schließen, so, ne? Also Stefan Raab begibt sich da in den Ring und der zieht ja einfach immer so alles durch in seinem Leben, wo er halt Bock drauf hat. Und es ist einfach so, auch Leute irgendwie Angst haben, vor Publikum zu sprechen oder Angst haben, sich zu zeigen. Es ist einfach so ein krasser Satz, der mir nochmal gezeigt hat, so, sobald die Angst halt wirklich weg ist und man authentisch einfach so Sachen durchzieht, so wie Stefan Raab das jetzt macht, da fängt das Leben erst richtig an, richtig spannend und interessant zu werden, wenn die Ängste nicht mehr da sind. Mhm. Und das war so mein Mhm. Satz, den ich heute mit reinbringen wollte, wo jeder vielleicht mal Mhm. gucken kann, so, was sind denn so Dinge, die mich vielleicht manchmal blockieren, wirklich nach meinem Leben irgendwie einen neuen Schritt zu machen. Oder sei es auf den Jakobsweg zu gehen. Mhm. Viele Leute sagen ja, würde ich Schönes gerne, Zitat. aber Ja, genau. genau, da fängt's an. Aber da fangen sie schon an, nach Mhm. Ausreden zu suchen. Ja, ich Und bin ja gar obwohl nicht so sie wissen, fit. dass, Ja. mhm, ich glaube, das spielt da weniger eine Rolle, ne? Das ist ja, genau. Ja, schöner Satz, ist viel Wahres dran. Nehmen wir gerne so mit, beziehungsweise schön, dass du ihn mitgebracht hast. Und danke dafür auf jeden Fall. Bin auf Ich deins habe, gespannt. ja, eine Aktion mitgebracht. Cool. Nennt sich Moraton. Das hat die liebe Michaela Koschak, liebe Grüße an dieser Stelle,
hat es erzählt, beziehungsweise da bin ich darauf aufmerksam geworden, dass es das gibt. Und das ist eine Aktion zugunsten der Moore in Deutschland. Ja, sage ich mal, man bewegt, also letztendlich registriert man sich bei der App Cemetery, die gibt es in jedem App Store. Und dann bewegt man sich ganz normal, wie man es sonst auch tut. Man fährt Fahrrad, man läuft oder geht joggen oder was auch immer. Und das wird einfach von der App einmal registriert bzw. getrackt. Und dann werden die Kilometer umgewandelt in den Schutz der Moore bzw. in Gelder, die da reinfließen. Also sage ich mal, Klimaschutz ohne Einschränkung. Und das ist halt eine gute Aktion, die läuft vom 8. September bis 19. Oktober. Und in der Zeit kann man sich dort halt anmelden bzw. dort was Gutes tun, die Punkte sammeln, weil die Moore sind halt wichtig auch. Die speichern doppelt so viel CO2 wie unsere Wälder, sind ein wichtiger Teil des Klimaschutzes und leider sind in Deutschland viele Moore trockengelegt. Und im Zuge dessen ist es halt wichtig, sie zu schützen und sie zu erhalten. Und dafür ist halt diese Aktion sehr gut geeignet. Und deswegen ist das Moorathon, so heißt die Aktion, meine Aktion der Woche. Ich verlinke euch gerne nochmal den App-Namen. Da könnt ihr euch die App installieren im Nachgang oder in den Shownotes und da gerne mitmachen, weil es sich lohnt. Es ist kein Aufwand und ihr tut damit etwas Gutes mit eurer täglichen Aktion oder Bewegung, die ihr sowieso durchführt. Und es ist eine Win-Win-Situation. Man möchte sich vielleicht sogar noch mehr bewegen. Da hat man irgendwie auch so diese frische Luft und gleichzeitig tut man noch was Gutes. Also es ist eine mega geile Aktion. Total cool. Finde ich auch. Ja, und deswegen ist das, wie gesagt, meine Aktion der Woche, das Dreierlei. Und dann gehen wir jetzt ein bisschen auf die Schulbank und du darfst den Platz von Tobi einnehmen in unserem Bildungsauftrag der Woche. Unser gut gelaunter Birk hat wieder etwas Wissen mitgebracht. Einige nennen das Bildungsauftrag, ich nenne das kostenlose Fortbildung. Da wollen wir mal gucken, ob dem der Tobi der schon weiß, was nun verkündet wird und auch, ob ihr noch was lernen könnt. Also Birk, hau raus! Genau, das mache ich sehr gern und da gibt es immer wieder spannende Fakten, was da so rauskommt und manchmal hat Tobi da richtige Geistesblitze und im Moment ist er, glaube ich, nicht so gut zu sprechen auf den Bildungsauftrag und freut sich vielleicht sogar, dass du ihn heute mit übernimmst, weil wir sind aktuell in einem kleinen Gehaltscheck drin. Und zwar gab es eine Studie von RTL, die hieß Deutschland, was verdienst du? Da haben sie Personen befragt, die halt im Beruf unterwegs sind, was sie so verdienen. Und da habe ich dann immer so ein paar, sage ich mal, Personengruppen bzw. Arbeitsgruppen und Fakten mitgebracht. Und heute darfst du den Part übernehmen und mal so überlegen oder schätzen, was du vermutest, was die Person monatlich verdient. Bruttogehalt. Oh. Und ja, Brutto, ne? ich habe hier ja ein paar aufgeschrieben und sage jetzt einfach mal, was vermutest du denn, was denn ein Artist, eine Artistin verdient? Jahreslohn brutto. Nee, Monatslohn, Tageslohn, Monatslohn. Okay, Monatslohn. Oh, sehr schlecht wahrscheinlich. Brutto. 1500 bis 2000. Nee. Nicht mal. Ist schon mehr. 4.000 Also, Euro kriegt sie. Echt ein Artist? Kommt auch vielleicht auch drauf an, wo, ne? Also ich habe mal irgendwie so einen Ja, Bericht gelesen ja. über Artisten, die richtig schlecht verdienen. Also es ist wahrscheinlich auch so ein Artist, so, ja, in welchem Bereich? Ist das so eine riesen Veranstaltung dabei oder ist es halt jemand von einem kleineren? Ja, kommt wahrscheinlich auf die Gruppe Das drauf stimmt. an. Da gebe ich dir recht, ne? Ob du jetzt beim Zirkus Krone unterwegs bist oder, Genau. sage ich mal, ein anderer kleiner Zirkus oder so, natürlich ist das ein Unterschied, definitiv, ja. Und was würdest du denn vermuten, was ein Lokführer, Lokführerin verdient? Oh, ich glaube, die verdienen ganz gut. Ja. Brutto. 6.000, 7.000? Nee, so viel doch nicht. Doch nicht. Nee, ein bisschen weniger. 5.000. Nee, hier ist es angegeben mit 4.050 Euro. Ist halt der Ist so Durchschnitt und eine schlecht Studie im muss man. Schätzen. Ja, es ist auch schwer. Muss man Ja, es sagen. gibt da ja auch bestimmt dann auch noch mal solche Tarifverträge und dann bist du so lange im Beruf und so weiter. Es ist ja immer so ein bisschen Ja, variabel. Ja, aber ich hätte das jetzt gedacht, stimmt. dass die deutlich mehr eigentlich verdienen als ein Artist. Nee, gar nicht mal. Und jetzt kommt dann die Grundschullehrerin. Traurig. Ja, Oh. da gebe ich dir recht. Die Grundschullehrerin kommt daher. Was kriegt die im Monat? Ja, ich habe mal gehört, dass Grundschullehramt studieren nicht so toll sein soll, weil die halt echt wenig verdienen im Vergleich zu denen, die zum Beispiel Gymnasiallehramt studiert haben.
Ich weiß, dass es da auch immer so viele Gaps dazwischen gibt, zwischen verschiedenen Sachen, wo man sich fragt, warum eigentlich. Mhm. Grundschullehrerin. Ich müsste meine Cousine fragen, die ist Grundschullehrerin. Aber ich würde sagen, die würde wahrscheinlich, ich würde es so auf das Artistengehalt stecken, in die Kategorie. Kommt hin. 4.100 € ist hier Ja, angegeben. Da warst du sehr nah dran, beziehungsweise richtig unterwegs, ja. Und dann als letztes nehmen wir nochmal, ich überlege, ob ich den oder den nehme. Was nimmt denn oder was verdient ein Notfallsanitäter? das ist auch wieder schwierig, weil ich kenne jemanden, der ist Notfallsanitäter. Und die haben ja Ja, teilweise bis zu 80, 70, 80 Wochenschichten. Das heißt, die haben eigentlich vielleicht nicht so ein hohes Grundgehalt, aber die haben halt ständig Überstunden, also das so schwer, gleicht ja. sich dann wieder aus. Das ist schwierig irgendwie in so einen Durchschnitt zu packen, glaube ich. Aber ich glaube, dass die, würde ich so auch, die haben auch diese Nachtdienste und so, 5.000, 6.000 würde ich sagen. Nee, Eigentlich. leider nicht. Hätten sie verdient, sicherlich. Hier ist Also ein mit Durchschnittsgehalt von Zuschlägen. 4.000. Ja, das weiß ich jetzt nicht. Hier ist ein Durchschnittsgehalt von 4.200 € angegeben Das ist auch traurig. und das ist viel zu wenig für den Beruf, ja. Also Ja, medizinischer Sektor, ich war ja Tierarzthelferin früher, also ich weiß, dass die sind, glaube ich, noch am allerunterst bezahltesten von allen gewesen früher. Und das finde ich so traurig, weil medizinische und auch Pflegeberufe sind so wichtig. Und ja, einfach der Verdienst ist einfach nicht fair für das, was die oft leisten. da gebe ich dir vollkommen recht. Das ist wohl wahr. Und ja, leider ist das so. Ja, da hast du recht. Ja, okay. Ja, das war unser kleiner Ausflug auf die Schulbank der Grundschule. Jetzt weißt du, Jetzt was dein weiß ich, Lehrer warum verdient im Tobi das Monat. nicht mag. Jetzt weiß ich, warum Tobi sagt, warum muss ich schätzen? Ja, aber es ist krass so, ne? Ja. Also was man so denkt und was eigentlich dann so die Realität Mhm. ist, also ist krass. Ja, definitiv. Hat meinen Horizont Und erweitert. das freut mich. Und ihr hört rein und nächste Woche ist Tobi dann wieder da und dann gibt's nochmal einen Gehaltscheck. Und dann gucken wir mal, gehen wir weiter nach oben, sagen wir so, stetig. So, auf jeden Fall das zum Bildungsauftrag der Woche. Und dann stellen wir uns ja immer ein paar Fragen und ihr bringt Antworten mit und füllt den Spendenpot. Deswegen machen wir jetzt weiter mit unseren spontanen Fragen der Woche. Diese beiden Chaoten kennen sich ja nun schon ein Weilchen. Aber wissen die auch wirklich alles voneinander? Das sehen wir jetzt bei Die spontane Frage. Und wenn ihr wollt, könnt ihr die Frage am Freitag auch noch selbst beantworten. Auf Social Media. Bombe, oder? So, Johanna, du kannst gerne mitmachen, fällt mir da gerade ein, weil du hast die Frage ja noch nicht beantwortet, soweit ich weiß. Und wenn du sie jetzt beantwortest, dann bringt das 50 Cent in den Spendentopf. Deswegen erste Frage an dich, dann sind es heute ein paar mehr Fragen. Was ist dein nächstes Abenteuer? Also definitiv würde ich sagen, also erstmal nächste Woche Dänemark, ne? Aber Mhm. nächstes Mal auf jeden Fall, also richtiges Abenteuer wird auf jeden Fall nochmal der nächste Jakobsweg sein. Und ich habe bis jetzt erst die Nordroute, also ich bin einmal komplett durch Frankreich durchgelaufen mittlerweile, aber die Nordroute nur bis zur Hälfte und das letzte Stück nach Santiago. Ich möchte so einmal so bis zur Kathedrale reinlaufen. Das ist so mein nächstes Ziel. Wird es noch dieses Jahr was oder nächstes Jahr eher? Erst nächstes Jahr wahrscheinlich. Mhm. Also Okay, ist jetzt ja schon cool. langsam die kalte Jahreszeit und dann ist es ein bisschen, Mhm. auch mit dem Regen ein Ja. bisschen schwieriger. Ja, gut, das stimmt, ja. Ja, was sonst so reinkam an Antworten aus der Community, also da waren zum Beispiel, da fährt jemand den Linz-Wien-Donauradweg, also mit dem Fahrrad. Dann macht jemand Urlaub in Spanien, eine Motorradtour auf den rumänischen Karpaten. Wow. Feuerwehrfest steht bei jemand an. Jemand reist nach Australien. Liebe Grüße. Sehr, sehr schön. Kann ich aus eigener Erfahrung berichten. Erste Yoga-Einweisung hat jemand. Dann sieht es jemand als Abenteuer heute Nacht im Dunkeln auf dem Weg zur Toilette begeben, ohne zu wissen, wo die Kaninchen gerade rumrennen. Dann sieht es jemand als Abenteuer, die blöde Keksverpackung aufzubekommen. Dann zieht jemand um. Eine Reise nach Mexiko steht an. Jemand Wow. macht einen Jobwechsel im nächsten Jahr. Jemand fährt zu dem Bundeswettbewerb vom Jugendrotkreuz. Liebe Grüße, ja, an Sie. Und jemand fährt zum ersten Mal in den Skiurlaub. Das sind so die Antworten, 13 an der Zahl, die auf die Frage eingegangen sind.
Und dann kommt die zweite Frage, Johanna. Man bekommt ja auch mal was geschenkt und freut sich darüber. Jetzt ist die Frage, hast du schon mal ein Geschenk weitergegeben oder weiter verschenkt? Ja, klar. Ja, Ich bin na ja auch klar, jemand, der so okay. also ich schmeiße ja auch nichts weg, wenn ich etwas bekomme, was finde ich irgendwie blöd. Aber natürlich habe ich Mhm. auch schon was weiter verschenkt. Ich habe mir irgendwie wir Frauen kriegen ja immer so viel so Duftkram geschenkt, ne? Also irgendwelche Mhm. Shampoos und ich mochte den Geruch einfach überhaupt nicht. Und da habe ich es einfach weiter verschenkt. Also, Ja, ja, mache ich. warum nicht? Ist ja auch Ja, umweltfreundlich, ne? Also, bevor man ja, sagt, ich schmeiß das ja. jetzt weg, irgendwer anders freut sich vielleicht drüber. Auf jeden Fall. Aber es Mhm. sind dann auch Das gute stimmt. Sachen, die ich weiter verschenke. Also ich würde jetzt nicht irgendwas Merkwürdiges weiter verschenken. Ich habe Cool. Ja, mal, danke ja, für deine Antwort. ja, Ja, genau. Ich erzähl, habe was hast du? mal ich habe mal früher von einem Familienmitglied, etwas älterem Familienmitglied, mal so ein Männerparfüm weitergeschenkt bekommen. Wo ich dachte, so, was sollt ihr damit? So, das ist so, ich weiß nicht, wenn man es kennt, so von älteren Tanten, Onkels, Oma, Opas, man kriegt ja manchmal einfach irgendwas auch da gern mal weitergeschenkt. Kommt ja von Herzen, ist auch Mhm. mega süß, aber manchmal denkt man sich so, Männerparfüm? Warum? Ja, knapp daneben. Cool. Ja, verstehe ich, dass du damit nicht viel anfangen konntest oder kannst. Also von daher bist du auch nicht allein damit. Es haben 36 Antworten sind eingegangen. 27 haben gesagt, ja, sie haben schon mal was weiter verschenkt. 9 noch nie. Und was Leute oder die Community weiter verschenkt hat, ist ein Buch, gute Weine oder Kosmetik. Ein Pokémon hat jemand weiter verschenkt. Dann Malen nach Zahlen, weil die Tochter das doppelt bekommen hat. Ein Gutschein und Pralinen hat auch schon mal jemand weiter verschenkt. Ja, danke für eure ehrlichen Antworten. Kurzer Zwischenstand, unser Spendenpot steigt damit auf 483 Euro an, füllt sich Wow. weiter und freut sich am Ende des Jahres dann wie DRK und die Lesehilfe Mentor, die dann das Geld bekommen. So, das zu den Fragen von letzter Woche. Jetzt kommen wir zur Frage in dieser Woche, die ich dir gerne stellen möchte. Und zwar, wofür bist du am meisten dankbar? Oh, eine sehr gute Frage. Ich bin am meisten dankbar für diesen Weg, den ich gehen durfte und diese Verbindung zur bedingungslosen Liebe, weil da kommt die Dankbarkeit her und ich bin jeden Tag einfach dankbar, was ich einfach erleben darf damit, wie erfüllt mein Leben einfach damit ist und was für ein krasses Geschenk ist, wenn man das in seinem Leben hat. Ich bin einfach jeden Tag dafür dankbar. Von Schön, danke Herzen. für deine Antwort. Ja, sehr schön. Und bei mir ist es so, ich bin am meisten dankbar dafür, über das Glück überhaupt auf der Welt zu sein und das Ganze zu erleben, weil man weiß ja, dass die Chancen gering sind und so viele Möglichkeiten damit reinspielen und dass einfach ich die Welt mit meinen eigenen Augen entdecken darf und erleben darf. Dafür bin ich am meisten dankbar und freue mich am meisten darüber. Und ja, das ist meine Antwort und wir sind gespannt auf eure Antworten und jetzt bin ich natürlich auch genauso gespannt auf deine Frage, Johanna. Meine Frage ist, welche Person hat dich am meisten inspiriert Am meisten inspiriert? in deinem Boah, Leben? ich denke oftmals an meinen ehemaligen Chef zurück im Hotel, der bleibenden Eindruck hinterlassen hat mit seiner Art, mit seinem Führungsstil und auch mit den Dingen, die er umgesetzt hat, erfolgreich. Da denke ich doch ab und an dran zurück und habe ein positives Gefühl dabei, obwohl die Zusammenarbeit noch nicht mal so lange war. Wir waren 2,5 Jahre, sage ich mal, mit zusammengearbeitet und trotzdem hat er es bis heute geschafft. Das ist schon, muss ich jetzt überlegen, 12 Jahre her. Auf jeden Fall viel also in Erinnerung geblieben und wo ich sagen würde, er hat schon mich in einer gewissen Art und Weise beeindruckt und ich denke da positiv dran zurück. Mein ehemaliger Toll. Chef, will ich seinen Namen nennen, das ist vielleicht datenschutzrechtlich nicht so clever. Deswegen, das ist meine Antwort. Ja. Und wer ist es bei dir? Auf jeden Fall würde ich meine Großeltern an erste Stelle stellen, weil die einfach auch eine richtig tolle Beziehung bis ins hohe Alter haben, so wie man das sich so wünscht eigentlich. Einfach zusammenhalten, das ganze Leben schon und immer noch Händchen halten und sich gegenseitig unterstützen und so. Einfach total süß und so inspirierend und immer so ganz gute Menschen waren, also immer für andere da und haben einfach
so viel Liebe immer gehabt für andere und für sich und sich selbst so in ihrer Familie, aber auch immer für andere da waren und so. Und die haben einfach so, ich bin also so auch ein bisschen christlich aufgewachsen, die haben einfach so dieses Nächstenliebe und so. Für mich ist es einfach ein Riesenthema. Und meine Großeltern sind einfach eine super Inspiration für mich in meinem Leben gewesen. Ach, schön. Richtig herzerwärmende Worte. Und ja, sehr, sehr schön, dass das so ist. Und danke für deine Antwort. Und ja, auch ihr habt die Chance, dann am Freitag unsere Fragen zu beantworten. Und dann haben wir uns die Fragen gestellt, die beantwortet. Und dann würde ich sagen, machen wir weiter mit unseren Empfehlungen der Woche. Jeder mag doch irgendwas, oder? Tobi und Birg auch, das steht fest. Und das gibt's nun als Empfehlung der Woche. Ich bin mir sicher, egal was die beiden da in petto haben, das wird bestimmt was Feines.